Gut, das ist jetzt die Schweiz, oder? Ach du Scheiße. Oh, jetzt. Ich glaube, ich stelle mir die Geschwindigkeit ein bisschen runter. That's a clean sweep. Strike. Chair Strike. Ah, das sind ja meine. Ah. Leute. Der Brau fährt ja einmal durch und macht das platt. Ja. Alle Männchen überfahren. Ich meine, der ist schneller als ein durchschnittlicher Panzer und ist besser gepanzert als ein durchschnittlicher Panzer. Das heißt, eigentlich sollte man nur mit Brauhöfen hier einmal drüber heizen. Ihr göttliches Micro hier. Die beiden interessiert's wieder ein Scheiß. Oh mein Gott. Was war das denn? Du hast, glaube ich, ja gerade eins deiner Granatwerfermännchen verloren. Ich glaube, die schmeißen auch so mit alten Dynamitstangen, oder? Siehst du, darum habe ich nur Schützen gebaut. Mit denen passiert sowas nicht. Ja, das hat auch gut funktioniert. Ich glaube, diese Granatwerfermännchen, die... Ups. Ja, du fahr halt über das Männchen halt mal drüber. Ja, also... Mal Ruhe. Dieses Granatwerfermännchen hat deinen Angriff verraten. Nur deswegen ist es knapp. Powerpants. Oh. Das ist auch schon mal ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen hier, aber kein Problem. Ups. Habe ich das ein bisschen weit unten gebaut? Kann das sein? Also ich stelle das davor als Kanonenfutter. Ja. Dann will ich das Ja, das hat auch super funktioniert. Hier, eine Mauer, das ist wirklich eine saugeile Idee. Ich baue jetzt die Mauer. Hahaha, ihr Spinner hier. Ups. Oh mein Gott. Siehst du? Oh, fuck. Ich sehe, ich guck. Siehst du, und sich bei mir beschweren, dass ich Männchen baue. Ja, mach ich auch. Hier so ein Friedhof. Das ist... Ist er? Oh, scheiße, die haben ja schon wieder das Ding weggeheizt. Weißt du, was wie blöd wäre, wenn mir jetzt hier das Dings ausgehen würde? Das Geld. Ja. Ja, es ist genau das, was passieren wird. Ja, du kannst dir nämlich jetzt schon keine Erzraffinerie mehr leisten. Klar kann ich das. Ach nee, kann ich nicht. Also nicht. Ist egal, das brauche ich ja nicht. Nee, du kannst das Kraftwerk verkaufen. Nicht reparieren, verkaufen. Ja. Und wieso baust du eigentlich die teuren Männchen? Weil die... Fuck! Mission kolossal gescheitert. Ja gut, mit dem Civi, das schaffst du noch. Nee, du hast ja einen Engie. Kannst du in den feindlichen Bauhof rein. Der ist wahrscheinlich von 3 Millionen Soldaten umgeben, ist doch nicht... Ja, wieso? Der Engie sieht doch genauso aus wie der von den Allies. Jetzt mache ich deinen Trick. Hier brauchst du noch Rifle-Chippies. Ja, siehste. Hier gibt's wenigstens eine Basis, die du einreißen kannst. So ein Planetarium bauen wir später auch noch. Jetzt erstmal. Ja, Raffinerien. Ja, jetzt haben wir noch. Die kann ich jetzt ja wirklich oben hinbauen. Oder erst noch eine Hütte. Ich weiß mal noch eine Hütte. Die kann dann irgendwas machen, ich weiß noch nicht. Ne, du kannst natürlich... Die baue ich jetzt hier vorne hin. Du kannst natürlich Advanced Tactics machen, also wenn dir das mit den Riflemen nicht gefällt, dann baue einfach nur Attack Dogs. Ja, mach ich auch. Können die eigentlich auch Panzer angreifen? Nee. Die können von Panzern überfahren werden. Das ist ja auch hilfreich zu wissen. So, dann... Ja. Hier, das sieht aus wie so richtig schöne Strommasten. Ja, damit kannst du dir doch so eine schöne Hundepferch bauen. Ja, stimmt. Hör mal, abbrechen hier, komm mal. Ey, jetzt wo du sagst. So schön hier so mit Auslauf mit allem drum und dran. Ja. Aber ehrlich mal, wer zäunt denn seine netten kleinen Schäferhunde in Stacheldraht ein? Also, kann ja wohl nicht sein. Der wird aber noch einer gebaut. Nachher laufen die noch rein, diese Armen. Ne? Okay, das soll reichen. Nur damit die da nicht rüberlaufen und hier stunk machen oder sowas. So, jetzt bauen wir mal Horror Raffinery. Ja, also das ist jetzt nun wirklich... Also... Naja, wir haben zu viele Hunde. Das ist wirklich ein Scheißpferch. Wirklich mal. Hä? Was hast du gesagt? Das ist ein Scheißpferch, was du da gebaut hast. Ein Scheißzwinger. Ja, der ist nur zur Hälfte fertig. Das ist irgendwie, bei der Hälfte ist dann die die Finanzierung. Das Geld ausgegangen. Ja. Ja. Da war so ein großes
Baukonglomerat aus 15 internationalen Firmen dran beteiligt. Aber dann kam irgendwann die Euro-Krise und dann haben sie sich gesagt, okay, wir müssen aufhören zu bauen. Verdammt. Ist der Ostblock zerfallen, oder wie? Ja, ja. Ja, so ein Scheiß. Feuer! Jawoll, ja. Wie ist das passiert? Er hat die Bazooka verschluckt. Ist er losgegangen. Scheiße. Das ist doof natürlich, jetzt passen die hier nicht mehr hin, weil ich schon alles eingezäunt habe. Ah, Gott sei Dank, ja. Jetzt muss der hier zwar rumfahren, aber ist egal, der kann das, der ist ja jung. Noch. So, Keule, worum geht's? Auf zur letzten Mission. Was mache ich hier? The chromosphere was to be ours. Now all we have is a pile of debris. You, General, are to blame. He failed to deactivate the radar centers. I believe he is aware of the punishment. Take him out and shoot him. Get him out of my sight. Comrade Stone, the General is not responsible for the destruction of the chromosphere. What's happening? I personally monitored his actions. And who then would be to blame? Clearly, the General is at fault. Yet, comrade. It was you who failed in your actions. You did not inform the General of the other Allied transmitter that was nearby. Oopsie daisy. Was there a fourth transmitter? We did not notice it on the first pass, but yes. Oh, die Normandie ist immer noch in Dingenshand, Alliiertenhand. He's choking him! Er hat sich verschluckt. Er rettet ihm das Leben. Das ist ein Special Move. Das ist ein Special Move. Die sind nie beim Wrestling. Abklopfen, abklopfen! Klopf ab, bevor es zu spät ist! Told you. Oh nein. Told you. Stalin hat den Gürtel gewonnen jetzt. Jo. Alter, wie viele Leute unter Tisch Guck, liegen wie müssen. schlecht seine Sachen sitzen. Die sitzen echt beschissen. Chromosphere not to be ours. Then let it be buried with the remains of the Allied dogs. Where are they? Nadia. Where's the base? Guck auf die Karte, du Arsch. We have traced Einstein. Da siehst du doch, wo sie He has moved to sitzen. the coast of England. It must be the center of the command. Surprise. General, Die haben sogar schon Irland consider eingenommen, this die your haben das gemacht. redemption. You are to lead the attack on the Allied headquarters. Level it. Yes! Destroy forever Level up! all traces of the Alliance. Comrade, Commander, Continue, comrade. And you will find yourself on the floor with Kuko. 12 anderen Leuten, die er schon Assemble a bewirkt hat. Die liegen wahrscheinlich auch alle da. A unter den Tisch continental gekehrt einfach. Soviet Union is our destiny. Dafür ist Kane da. Der macht das immer, wenn wir nicht da sind. Ja. Besen. Es geht schon los. Es geht schon los. Ja. Ja. This looks great. I would say so. Ja. This looks pretty great. Wieso schießt ihr eigentlich nicht, ihr Maden? Warum kämpfen die nicht? Wow. Go, go, go. Oh, du hast noch so ein paar Zigaretten bekommen jetzt. Ja, die kannst du in der Pfeife rauchen. Fahrbare Zigaretten hast du bekommen. Damn. Oh, Minen. Das Oh. sind Minen. Das sackt. Na komm, vielleicht können wir mit dem Bau auf eine Mine wegräumen. Ach, die Heldenarti, ja wirklich. Oh Gott. Oh Gott. Ach, ich hasse diese alliierten Panzerminen. Da kommt eine Schildkröte. Oh, so schnell diese Dinger. Ja. Ach, diese U-Boote, die gehen mir so auf den Piss. Weißt du, die sind ja wirklich zu nix gut, ja? Du brauchst sie, das ist So das zu Dumme. gar nichts. Ah, Und da kommt schon wieder hier der... da kommen die Allis. Naja, gut. Nur 4, was für Loser, ich hätte 5 reingeladen. Ach, stellt euch doch mal richtig hin. Gerade. Toll, mit einem Radarstörgerät, ey. Habt ihr nichts Besseres? Wo wollen die denn hin? Wollen die zur Demo? Wollen sich vor zur Basis stellen und sagen, nö, gegen Krieg? So, wir machen jetzt so eine richtig fette Armee.
Jetzt für die hier. Briten. Mach Jetzt mal. wird hier produziert. Bauen wir ein paar Mahmoud-Panzer. Dann bringen wir das Ding nach Hause. Was ist denn hier unten Nach schon wieder Mütterchen los? Russland. Ach, das brauchen wir nicht. Wir müssen nur produzieren. Produzieren, produzieren, produzieren. So, und damit fahren wir jetzt nach London. Die fahren so geschickt, ich krieg die Krise. Ihr guckt dir das an. Einer nach dem anderen, damit die weggepflückt werden können. Die kommen nicht mehr übermorgen an, du. That can't go. Oh mein Gott. Also ich muss sagen, jetzt ist schon langsam so ein bisschen der Frustfaktor da. Die Luft ist raus da. Der Rasen schießt auf uns. Ja, Wolverines! Wolverines! ich wollte eigentlich schon immer mal das Original von Red Dawn gucken. Schau mal. Also ich muss sagen, da gab es ja so ein Remake von. Hast du das mal gesehen? Ja, das Remake habe ich gesehen mit den Ja. Nordkoreanern. Ja, also ich muss sagen, das Remake war ein bisschen besser als ich dachte und das Original war ein bisschen schlechter als ich dachte. Ah, okay, echt? Ja. Also es ist kein schlechter Film, aber ich habe mir ein bisschen mehr davon erhofft, ehrlich gesagt. Er ist ein bisschen Alter, doof. guck dir an, was die da für Material haben. Das ist unglaublich. Oh Gott. Guck mal, und die Hälfte der Armee, ja, Steht rum und raucht. steht rum und kifft sich ein. Dabei ist hier Rauch verboten. Ah, das Oh, Leben ist nicht Alter, ey, einfach. es ist so schlimm, wenn die Landeinheiten auf Wassereinheiten schießen müssen. Always look on the bright side of life. So, und jetzt räumt die Scheiße hier weg da. Look on the bright side of life. Jo. Das hat's gebracht, ne? Würde ich sagen. So, die Werft kriegen wir aber kaputt. Oh, jetzt haben sie da noch so einen... Wirklich. Feuer! Haben die da echt noch einen Zerstörer sitzen? Ne, haben sie nicht. Jetzt Oh, haben wir- no way! Jetzt hau das Ding drauf da. Yes. So, jetzt versenkt die Sau. Auf 2 Meter Entfernung. Oh mein Gott. Da fasst du dir einen Kopf, ne? Ja, nichts anderes zu sagen, ja. Ja, da hast du gerade mal ein bisschen den Vorgarten umgepflügt bei denen, aber das war's. Ja. Das ist deine große Armee. Alles, was von deiner großen Armee übrig ist, macht jetzt Blob. Tschum. Blob. Plop, Tschum. Blob. plop. Mal gucken, wie Die viele große- Deserteure ich habe. Da ist einer. Wunderbar. Und hier sind 3. Es ist tot. Oh, können die gar nichts. Können die gar nix. Ach, fuck. Geleit. Ah. Also, das kriegen wir nicht hin. Oh Gott. Yay, der letzte Zerstörer, Cruiser, was auch immer. Ja. Der letzte feige Alter, Ali wird. das war schmerzhaft bisher. Ja, das war grässlich. Einheiten, die sich gegenseitig umnageln, die von der gleichen Seite sind. U-Boote. Panzer, die nur im Kreis fahren, anstatt Aber, oh Gott, ey, High Five, ehrlich. Und die Economy my ass. Score! 4. Oh je, oh je. Ah, wie viel Casualties? Oh, nur 113? Wir haben 113 Männer verloren. Boah, den haben wir mal richtig den Arsch versohlt. So, Buildings, da ging jetzt schon was kaputt.
Und wir sind endlich durch. Oh Jo. Gott. Zum Glück. Oh. Anyway. Party. Communist Party. Das ist richtig Party angesagt. Voll die gute Laune. Heiter bis fröhlich. Das sind unsere Lieder bestimmt auch. Total heiter. Außer Kane. Dem ist alles egal. Quickly they adapt. They must truly have been crying out for our victory. They have abandoned their old rulers faster than rats leading a sinking ship. Sag mal, lallt er ein bisschen? Ja, ist We bestimmt wieder have done betrunken. what no one else has dared. The Soviet Union stretches across the entire continent. We have liberated Europe Technisch at gesehen last. 2 Kontinente. It's time to celebrate. Oh Gott, Nein, nein, schon nicht wieder. ausziehen, nicht ausziehen. Nicht schon wieder. Ich dachte, wir Hört das denn werden... nie auf? Ja, oh, jetzt gibt's wieder hier Why not? die leckeren Cyanidmischung. When in Rome, Ich habe das gar nicht so aus den Geschichtsbüchern raus, dass Stalin so ein unglaublich positiver Partylöwe you war. have covered yourself in great honor. I will see to it personally that you are very Stimmt. well taken care of. Nadia, this tea is truly excellent. Thank you. I prepared it myself. Oh, jetzt hat er sich auch verschluckt. Muss echt scheiß Tee sein. Oh Gott. Nein. Oh, nicht schon wieder den Tisch. Nein. Oh, naja, gut. Alter. Poison. You bitch. Ding dong, the witch is dead. You bastard pig! Ah, nein, nicht an die Stelle. You will never touch me with your filthy hands again. Okay, er hat genug. Well, General, this temporary chaos in Europe will only help to fuel the Brotherhood's cause. What? For centuries we have waited to emerge from the shadows, and now we will make ourselves known. And Cain went out from the presence of the Lord Haben wir es nicht gesagt? and took Das up sieht auch ein bisschen falsch aus, wie die residence da so stehen. in the land Ja. of Nod. Alter, wie viel Ja, schon- versteckte Erotik You ist have denn in done diesem well to Spiel, serve ehrlich mal? us, and for that you should be rewarded. Zu We viel. estimate that the Brotherhood will Viel zu viel. tire Da haben mir die of Allies besser USSR. gefallen. Die haben sich so selbst nicht so ganz In the early ernst genommen. 1990s. Die waren immer gut drauf. Naja, größtenteils halt. Until then, Und you will keep the peace. da war schon ein bisschen mehr Fight Party. our battles where you must, and you'll remain our loyal and obedient servant Yippie-yay. for the foreseeable future. Wir dürfen uns nur keinen Tee einbieten Ha! lassen. Oh. Boned. Okay, jetzt Na, besteht die- die Brotherhood nur noch aus einem einzigen. Die hat aber schnell ins The Gras gebissen. foreseeable future. Schneller als man denkt. Comrade Chairman, I am. Hat er uns gerade Chairman genannt? Das ist der Chairman. Ist der Chairman. Unglaublich. Geile Sache. Yes. Okay, Ah, die Credits. wunderbar. Wundervoll. Okay, liebe Leute, das war Command & Conquer Alarmstufe Rot 1. In all seiner Pracht und seiner 16 Farben wahrscheinlich. Das war lustig, das hat Spaß gemacht. Ein Game unserer Kindheit, das wir so schnell nicht wieder anrühren werden, denke ich mal. Das war's von uns, das war's Yep. von mir. Vielen Dank fürs Zuschauen. Nächstes ich Mal sagen. wird's wieder etwas moderner, sagen wir mal. Und ein bisschen mehr Action. Bisschen mehr Action und weniger Schießpulver, glaube ich. Okay, alles klar. Das werden wir erstmal sehen. Das werden wir sehen. Ja, für Schießpulver reicht es dann immer doch nochmal. Also dann, auf Wiederschauen und von mir ein herzliches Goodbye. Bye, bye. Dos Vidania.
Schieb doch mal 3 Jollen rüber. Ja, bald klar. Wie oft soll ich euch das noch sagen, ihr Saftköppe? Begreift ihr denn gar nichts? 1000-mal habe ich euch gesagt, ihr sollt hier auf der Baustelle Helme tragen. Das ist Vorschrift. Daran hat sich jeder zu halten. Ist das klar? Wenn euch jetzt noch ein Stein auf die Birne fällt, was dann? Also zum letzten Mal, bei der Arbeit Helme auf. Chef. Ja, was denn nun noch? Da oben. Also echt nicht schlecht, so ein Helm, ne? Einsame Spitze. Aber original.